Der Rock'n'Roll der späten 50er Jahre war ein Ventil. Zum ersten Mal gab es für Jugendliche eine Musik, mit der sie gegen die Leistungsanforderungen ihrer Eltern aufbegehrten. Das Tanzfieber grassierte, die Stimmung kochte und da gab es auch schon mal Randale. Das führte dazu, dass die Hüter von Recht und Ordnung auf den Plan traten. Der Rock'n'Roll wurde entschärft, Konzerte verboten. I know the lost position that you get into in the beat. Well, if you talk to the average teenager of today and you ask them what it is about rock and roll music that they like, and the first thing they'll say is the beat. The obscenity and vulgarity of the rock and roll music is obviously a means by which the white man, his children, can be driven to the level with the nigger. Rock and roll has got to go. They're even organizing a group to fight rock and roll. This rock and roll is a musical noise symptomatic of a decadent and irresponsible youth. Hug me tender, love me sweet. Der entschärfte Rock'n'Roll begann zu verflachen. Elvis sang Schnulzen und wurde zum Militärdienst eingezogen. Aus dem Rebell Elvis wurde Mamas Liebling. Scheinbar, aber auch nur scheinbar, war der Niedergang des Rock'n'Roll besiegelt. Doch im Verlauf der Geschichte kehrt er immer wieder in allen möglichen Variationen. So lösten zum Beispiel die Beatles 1968 ein Rock'n'Roll-Revival aus mit diesem Song Lady Madonna. Und auch heute erfreut sich der Rock'n'Roll nach wie vor großer Beliebtheit, so zum Beispiel bei den deutschen Rock'n'Rollern Spider Murphy Gang. Ganz egal, was Gott ist, du bist immer vor dabei.